dem Menschen gehen könnten oder sollten. Seine oder ihre Lebensweg nennt man es dann. Mein oder vielleicht auch dein nenne ich den Fluss des Lebens, weil ich geschwommen bin, mal viel, mal weniger und manchmal fast bis zum Ertrinken, aber immer gegen den Strom. Mir sind viele mit Menschen besetzte Gummiboote flussabwärts begegnet, mit ihrer leicht grinsenden Gesichter. An mir vorbei gingen die Boote der Gleichgültigkeit, der Ignoranz, der ich kann es nicht ändern oder es ist halt so. Und ich schwamm weiter, stromaufwärts. Und obwohl es Paddels hatte und alle versuchten, flussaufwärts zu gehen, ging es abwärts. Auch der Versuch, ans Ufer zu gelangen oder anzuhalten, ging fehl. Als unsere Blicke sich begegneten, sagte er, ich habe alles versucht auf dieser Erde Zeit, aber mir hat die Kraft verlassen. Ja, ich weiß und ich verstehe, was du sagst, sagte ich. Aber ich muss es weiter tun, ich muss es weiter versuchen, denn wenn ich es nicht mehr tue, dann kann ich nicht mehr hier sein. Und so schwimme ich weiter gegen den Strom. Danke.